Ein Gedicht, das sich keiner merken kann, Sie werden es nie mehr vergessen in Ihrem Leben nach 60 Sekunden. Bitte aufgepasst! Ein Zweibein sitzt auf einem Dreibein und isst ein Einbein. Da kommt ein Vierbein und nimmt dem Zweibein das Einbein ab. Daraufhin nimmt das Zweibein das Dreibein und schlägt das Vierbein. Alles klar? Nochmal. Ein Zweibein, ein Mensch, sitzt auf einem Dreibein, einem Hocker und isst ein Einbein, ein Hähnchenschlägel. Da kommt ein Vierbein, ein Hund und nimmt dem Zweibein, dem Menschen, das Hähnchen ab. Daraufhin nimmt der Mensch das Zweibein das Dreibein und schlägt den Hund das Vierbein. Überlegen Sie sich einfach diese Geschichte und Sie werden das Gedicht nie mehr vergessen. Gehirn gerecht.